Du bist... Tag der Herr! Nur nicht so schüchtern, ich weiß doch jetzt, wie gerne du plauderst. Na, noch ein wenig verschlafen, du Morgenmuffe? Tut, tut, kein Ton, niemand am Telefon? Gar nichts? Wattest du auf den Regisseur, oder wie? So, Santana, jetzt will ich dich aber auch hören. Drei, vier, schläfst du noch? Hörst du nicht die Glocken? Ding, dang, dong.